Mädchen, liebe Musik, gehört zusammen. Ich habe meine Mädchen gekannt, die hieß Barbara. Die aß so gern Rhabarber, deswegen sagten alle Leute von ihr, sie wäre die Rhabarber-Barbara. Ach, sie kannten sie auch. Die hatte einen reichen Freund, die hatte eine Bar eingerichtet, die Rhabarber-Barbara-Bar. Da spielte eine Kabelle, die nannten sich die Barbaren, die Rhabarber-Barbara-Barbaren. Die sahen auch so aus, die hatten alle einen Bart, den Rhabarber-Barbara-Barbaren-Bart. Aber es war ihnen zu warm, wenn sie sich den Bart abnehmen lassen beim Barbier, beim Rhabarber-Barbara-Barbaren-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bier. Eigentlich war es kein richtiger Barbier, es war ein Baron, der Rhabarber-Barbara-Barbaren-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar. War aus Ungarn, er hieß Barani, also insgesamt hieß er dann Rhabarber-Barbara-Barbara-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar-Bar. Er hatte noch einen Bruder in Brasilien, der ihm immer Briefe brachte. Das war dann niemand anderes als der das Briefbringende Brasilienbruder. Jetzt habe ich es da geschuld.